Du bist nicht aus Little Britain, ah kein Charakter Du bist das Haustier von Jackson und dazu ein Abstakter Du bist für mich nur wertlos und weiblich Und ich soll gegen dich verlieren, ach wie peinlich Du sagst du wirst uns hart zerfetzen, nach der Runde wirst du deine Strafe schon absetzen Du denkst wirklich du kannst gegen mich gewinnen, na gut lass dann mal das Battle beginnen Ihr battelt um ein bisschen Appenbrot, aber ihr isst auch gerne Katzenkot Kein Wunder, denn du bist ein Hungeropfer und jeder weiß es jetzt Du bist ein Hurentochter, du bist weibisch und kein echter Mann Und nach der Runde bist du immer noch schlechter Mann Also aufzulabern, dass du gewinnen kannst Ich komme mit ner AK und schieße und sage los, tanz Es ist Optimus Rhyme, der Feature-Gast gegen dich Dein Rap ist mehr als gewöhnungsbedürftig Ist schon okay, denn auch Spasten dürfen fliegen So wie Stuttgart und Freiburg aus den Bundesligen Mein Statement ist, dass du Lappen drauf gehst Und wegen uns ist jetzt auch dein Rap verwehst Du bist ein Battle-Rapper ohne coole Namen Darf ich deinen Rap jetzt beschlagnahmen? Wieso versuchst du's mit Rap, du Hundesohn? Autobot, beherrsch die Quanken-Teleportation Spastwunst in nem Obdachlosenheim Yeah, Digga, das ist Optimus Rhyme Bis dann geht's